Meine Damen und Herren, Frustration kommt ja immer irgendwo her. Da sind nicht die Deutschen schuld, da sind sie selber schuld. Denn vor 1862 Jahren, da waren ja Städte wie Hüsse, Fels, Hüsbeck, Dorst. Das waren ja Metropolen, meine Damen und Herren. Wie Kairo, Babylon, Rom. Alle Männer ritten auf großen, weißen, arazonen Pferden. Hatten drei Frauen hinten drauf, die einfach so aus Hobby-Nymphomanen waren. Den ganzen Tag gab es R-Mals und Bonus-Bünd, einfach so, ohne was zu kaufen. Das war das Paradies, da ein Hüsse, Fels, Hüsbeck, Dorst. Doch irgendwann fing es an zu regnen und alles löste sich auf, denn alles war aus Klei gebaut. Nur die Männer nicht, die blieben übrig. Kauften sich große Jagdgewehre und fingen an, auf deutsche Touristen zu schießen. Das nächste Lied, meine Damen und Herren, ist eine wahre Geschichte von genau so einem deutschen, holländischen Mann. Nicht aus Hüsse, nicht aus Felb, Hüsbeck, oder du heißt, aus Chorchium kam er. Und er verliebte sich in eine deutsche Touristin. Genie, komm, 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 komm. Starte, als es dir blieb. Ihr wollt ja jemanden nacht? Es ist allein! Aber Mutter, wer hier? Wer hat denn Posten? Ich hab mir da mit. Denn war's hier schrungen. Ihr habt ihn verloren, und ihr geht weg, musst du lade sieh'n. Ihr ist wie verloren. Ja, ja, egal! Oh! Oh! Jeannie, quit livin' on dreams. Jeannie, life is not what it seems. Such a lonely little girl in a cold, cold world.